Guten Tag. Feuer machen mit dem Feuerwürfel spielend einfach erklärt. Zunächst lesen Sie die Herstelleranweisung Ihrer Feuerstätte. Danach nehmen Sie den Aufbau wie folgt vor. Legen Sie auf dem Boden Ihres Ofens großes Feuerungsholz aus. Zudem verwenden Sie kleinstückiges Anfeuerholz. Den Feuerwürfel legen Sie immer auf Ihr Holz und entzünden diesen an einer Ecke. Der Feuerwürfel brennt ca. 12 bis 14 Minuten, in der Regel ca. 830 Grad.